und Herren, herzlich willkommen auf dem Flughafen von Hamburg. Bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und auch die Anschnallzeichen eben erloschen sind. Bitte seien Sie dann auch vorsichtig beim Öffnen der Gepäckfächer. Im Namen von Kapitän Kai Warnke und seiner heutigen Besatzung möchten wir uns von Ihnen verabschieden. Wir würden uns freuen, Sie bald einmal wieder an Bord eines unserer Flugzeuge begrüßen zu dürfen. Vielen Dank, dass Sie heute mit Eurowings geflogen sind. Ich wünsche jetzt noch einen schönen verbleibenden Abend, einen angenehmen Aufenthalt hier in Hamburg, gegebenenfalls eine sichere Heimfahrt sowie einen guten Start in die neue Woche. Wir sagen Tschüss, danke und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to the airport of Hamburg.